Hallo Thomas. Also Stuttgart ist ja ein Tiefbahnhof, deswegen müssen wir uns ein kleines bisschen tiefer nehmen. Das kann man so kanonmäßig hintereinander hersingen. Stuttgart Schiefbahnhof, Stuttgart Schiefbahnhof, bitte alles aussteigen, Zug endet hier. Stuttgart 21 war falsches Papier. Gleise bleiben eben, oben bleiben wir. Stuttgart Schiefbahnhof, Stuttgart Schiefbahnhof, bitte Zug endet hier. Stuttgart 21 war falsches Papier. Gleise bleiben eben, oben bleiben wir. Stuttgart Schiefbahnhof, Stuttgart Schiefbahnhof, bitte alles aussteigen, Zug endet hier. Stuttgart 21 war falsches Papier. Gleise bleiben eben, oben bleiben wir.